Liebe Geschwister im Herrn Jesum Christum, ich lese euch zwei Gedichte vor, die ich vor Jahren in das Forum legen durfte. Das erste hat mir mein heimgegangener Bruder und Freund in Christo, Kurt Billang, gesendet. Und das andere habe ich vor langer Zeit von meiner Mutter bekommen, im Jahre 2000. Meine Mutter ist ja auch schon einige Jahre bei ihrem Retter und Heiland, dem Herrn Jesum Christum. Der Heiland. Wenn wir im Geist dich, o Heiland, begleiten, wie du gezogen von Ort eins zu Ort, wo du geheilt all die vielerlei Leiden und zu dem Volk gepredigt das Wort, o, so erblicken wir staunend die Gnade, die sich in dir den Verlorenen nahte. Du gabst dem blinden Gesicht, um zu sehen, stummen die Sprache, den Tauben Gehör. Lahme empfingen die Kraft, um zu gehen, Aussatz zu heilen, war dir nicht zu schwer. Dir stand, o Heiland, selbst Macht zu Gebote, aufzuwecken zum Leben vom Tode. Menschen, die hart von dem Satan gebunden, hast du aus Ketten der Sünde befreit. Kranke und Schwache, sie durften gesunden, Gott stand mit Macht und in Güte bereit. Und es kam keiner zu dir, Herr, vergebens, wenn er bereute die Schuld seines Lebens. Was auch an Elend und Not dir begegnet, du hast mit starker, mit mächtiger Hand freundlich geholfen, gerettet, gesegnet. Zu dem Gebeugten dich trostreich gewandt, du brachtest Sündern, ja, ihnen gerade, voll Erbarmen, die göttliche Gnade. Heiland, wie leuchten so glänzend die Strahlen deiner persönlichen Herrlichkeit auf, wenn sie dein vor die Seele uns malen, dein gesegnetes irdischen Lauf, und beim Betrachten wirst du, o Erlöser, unseren glaubenden Herzen stets größer. Eingesandt von meinem Bruder im Herrn Jesum Christum, Kurt Billang, Frauenfeld. Das hat mir meine Mutter gegeben. Der Heiland, dir kann ich alles klagen, was mir das Herze bricht. Du tröstest und hilfst tragen und machst die Nacht zum Gesicht. Das Seufzen und das Kranken, die Schwachheit und die Pein, du hüllst sie ohne Schranken in dein Erbarmen ein. Wenn Erdenstützen weichen, wenn eigene Kraft zerfällt, sei's stündlich mit zum Zeichen, dass Gnade nur mich hält. So will ich gehen und wandern, solange du's bestimmst. Ich warte keines anderen, als dass du heim mich bringst.